Grüß euch, da ist wieder Rucksacktaxi. Ich bin heute in Durchholzen, Parkplatz am Brand, und von da aus starten die meisten Leute zur Pyramidenspitze. Ich mache heute was anderes, ich gehe heute auf den Heiberg. Da waren wir schon oben, allerdings ab Walchsee, und zwar über die Hager Alm. Heute gehe ich von der Seite und da hauen wir kurz vor der Winkelalm links ab, rauf zum Jöchel und dann geht's zum Heiberg. Auf geht's! Leider geht das erste Stück Teerstraße rauf. Wir sehen schon in den Ausläufer vom Winkelkarren rein. Rechts den ersten Spitz. Wir halten uns dann unterhalb der Winkelalm links und steigen auf zum Jöchel. Das Jöchel ist der Übergang, wo man hinten auf die Hager Alm runter sieht. Da bin ich schon mit euch auf dem Heiberg raufgegangen. Als Skitour und auch heuer im Sommer. Und heute möchte ich von der anderen Seite auf. Der Nebel hängt noch gescheit herin. Ich bin gespannt, ob man so wie es jetzt in der Früh ausschaut, ein paar Sonnenstrahlen abkriegen. Angesagt ist es eigentlich anders. Nämlich genau jetzt in der Früh noch wolkenfrei oben und ab 10, 11 soll es eher ein bisschen zuziehen. Naja, und leichter Ring ist ab 14 Uhr angesagt. Aber da bin ich an so einem Tag wie heute schon wieder herunten. Weil die Rutschpartie über die Steige aber, die muss ich nicht haben. Ganz verdammt steht es da. Die hat noch nichts mitgekriegt. Es sind ungefähr 60 bis 70 Meter. Ganz so weit herunten. Da herum im Steig ist noch, kann man sagen, gesättigt vom Regen. Der Weg ist feucht, aber das ist mir heuer schon öfter aufgefallen, komischerweise nicht so rutschig, wie es normal ist, wenn was nass ist. Jetzt da merkt man schon ein bisschen, dass man beim Runtergehen aufpassen muss. Ja, schaut's mal an, Nebel. Reine Angeberei. Er sitzt da wirklich ziemlich wach noch. Und wir gehen da an der Stelle nicht rechts Richtung Jofenalm, kann man dann übergehen. Wir gehen über die Kreuzung gerade drüber weiter Richtung Winkelalm. Und vorher teilt sich aber der Weg nochmal. Da gehen wir links Richtung Jöchel und Richtung Heiberg.
Wir sehen schon ein in einen Ausläufer vom Winkel Kar. Da kommt auch gerade einer mit der Kraxen runter. Da geht es jetzt schon Richtung Winkelalm und da gingen wir dann vorher links weg. Ja, wir kommen zu dem Wegweiser rauf. Da sieht man schon ein Mädel raufgehen und da rüber geht es für uns jetzt auch. Schauen wir mal zum Wegweiser hin. Da steht eine ganze Litanei an Namen drauf. Da geht es vor der Kaiserfeldenhütte 4 Stunden, ja, über die Pyramidenspitze und oben über den langen Grat 4. Die 4 Stunden werden wir auch brauchen. Winkelalm, klar, die ist gleich da oben. Noch einmal um die Kurve rechts, dann ist man schon da auch. Die Aschingeralm, ja, da geht man aber dann eher gleich da rechts rüber und mehr oder weniger um die Jofenspitze um. Und wir gingen eben Richtung Jöchel und Heiberg und da kann man eben dann oben Richtung Strüpsenjoch Haus umgehen. Wir gehen aber eben links auf zum Heiberg. Wieder ein neuer Wegabschnitt. Da oben sehen wir einen Teil vom Weg, kurz bevor der Klettersteig zur Pyramidenspitze geht. So im Schotter sieht man die Spur ganz leicht in Schlangenlinien hinaufgehen. Hätte ich heuer auch noch vorgehabt. Mal schauen. Die Pyramidenspitze ist auch so ein Gipfel, die vom Klettersteig her noch besser gezeigt werden kann, als wie ich das bis jetzt hingekriegt habe. Und darum habe ich vor, dass ich es nur mehr aufnehme, aber nicht bloß deswegen. Es ist für mich eine der schönsten Touren, die es bei uns überhaupt gibt. Und die Hoffnung ist halt, dass es im Herbst vielleicht nicht ganz so zugeht. Dann haben die Leute weg, die nicht so kälteresistent sind. Aber werden die Aufnahmen besser und mehr Spaß machen, tut es mir auch. Ja, stehen bleiben lohnt sich auch nochmal. Wir sehen nochmal rein ins Winkelkar und ich sehe oben, dass schon ein Schnee liegen wird auf dem Weg. Und die Aussicht, das ist wieder so eine Stimmung wie letzte Woche auf dem Rehleitenkopf. Und das müsste schon die Jöchelalm sein. Auch schön gelegen da drüben und im Nebel versteckt. Ich weiß nicht, ob sich das noch ändert. Das ist schon der Heiberg. Geht jetzt noch recht gemächlich auf und das abschüssige Stückel und auch so ein Wasserrinner, wo man drüber muss, die sind nicht für jeden gleich gut geeignet. Das schaut total nah aus
wo man da unten auf dem Heiberg schon gesehen hat. Aber hat es auch noch mehr in sich. Geht schon steil auf und übertreiben braucht man es nicht. Da steht es jetzt auch noch mal angeschrieben. Walchsee, Heiberg, Hager Alm. Naja, 35 Minuten. Ich würde sagen, man braucht allein schon 10 hinunter. Dann soll man bis ans Jöchel rauf nur eine Viertelstunde brauchen. Und nicht recht viel mehr. Also in Schnaufer kommt man da herum noch mal. Kann ich euch sagen. Und ruckzuck stehen wir auf einer Straße. Fragt mich nicht, wie der daherkommt. Muss über die Jöchelalm raufgehen. Da haben wir auch wieder einen Wegweiser, der uns sagt, dass wir da gut ersichtlich die Wegweiser nachgingen. Und naja, die Richtung ist ja durch die Voraussicht auf dem Heiberg auch schon ein bisschen vorgegeben. Steht auch total schön herinnen. Die Jöchelalm, super schön gelegen. Und dahinter, wenn wir direkt überlegen, sehen wir auf dem Spitzstor. Und da links davon aufs Kranzhorn. Und da kann ich nicht sagen, aber ich meine, da haben wir einen Wildbarren, der vor die Wolken ist. Wir erreichen gerade das Jöchel. Sieht man schon die Schüttel aufgestellt. Links ließ ich schon zum Heiberg. Auf der anderen Seite geht es hinunter zur Hager Alm. So sind wir das letzte Mal raufgegangen. Und auch Stripsenjochhaus vor der Kaiserfeldenhütte ist da angeschrieben. Da geht es auf der anderen Seite ein Stück runter. Und dann rechts schauen wir mal, ob wir zur Hager Alm runter sehen. Ja, tatsächlich sehen wir runter. Auf der Seite zirkt aber jetzt auch der Nebel rauf. Und es ist leider, wie es der Wetterbericht auch gesagt hat, das meine ich wird eher schlimmer, anstatt dass wir noch was sehen heute. Hindert mich nicht dran. Wir gehen auf jeden Fall auf zum Heiberg. Die letzten Meter zum Heiberg. Wir sehen schon aufs Kreuz um. Schaut so aus, als ob man heute der Gipfel auch allein gehört. Haben zwar Leute unterwegs, aber ich habe jetzt gerade eine Frau begleitet, die hat sich richtig schwer da, vor allem mit so abschüssigen Stückeln, und hat sich gerade entschieden, dass über die Hageralm gleich absteigt und gar nicht mehr darauf geht. Es packt dann halt auch konditionell ganz schön an, wenn man so Unsicherheiten merkt. Und ich habe gesagt, Respekt, dass sie selber gesagt hat, ich glaube, da gehe ich heute nicht mehr ganz auf, weil ich bin am Ende. Da kann man nur Respekt davor haben, wenn sich jemand selber richtig einschätzen kann. Das Wichtigste beim Bergsteigen überhaupt. Und schau her, wir haben eine Aussicht, das gibt es ja nicht. Reißt es nur mehr auf. Gerade beim Runtergehen habe ich einen Franzosen getroffen, mit dem ich mich kurz unterhalten habe. Er hat sehr gut Deutsch geredet. Und er hat gemeint, er war herum, tolle Aussicht. Und innerhalb von einer Minute war es weg. Und darum werden wir jetzt auch
schnell schauen, weil das kann gleich wieder anders sein. Man sieht am Heiberg, geht schon ganz schön runter. Und da unten sehen wir auf die Alm runter, über die ich letztes Mal raufgegangen bin. Und jetzt sehe ich eigentlich gerade das erste Mal so richtig, oder fällt mir auf, dass da gegenüber eigentlich ein schöner Hang war, der mit Ski vielleicht auch mal interessant war. Der ist zwar nicht steil, da muss man ganz schön pumpen beim Fahren, dass was vorwärts geht. Der Wolksee schaut durch und dafür ist der Geigelstor in die Wolken verschwunden und es schaut so aus, als ob der Spitzstor auch gerade geschnupft wird. Gelungener Tag wieder, bärig. Ich verabschiede mich wieder und sage danke fürs Zuschauen. Vergesst bitte nicht, den Kanal zu abonnieren und viel Spaß beim Nachwandern. Schaut euch einmal die Liste Touren von Rucksacttaxi an. Sie ist sortierbar, filterbar. Ihr könnt euch besser informieren als wir nur in einer Wander-App.